den Bike-Check von Vickys Fahrrad. Ja, also ich fahre seit dem Jahr das On-One 650B und zwar ist das 14 Zoll Rahmen, perfekt für mich. Wie groß bist du? 1,65 ungefähr. Ist einfach mega, es ist so klar und so wendig. Habe mir durch diesen Rückgrat aufgetan, dass ich natürlich perfekt aufsitzen kann. Und ja, also nur zu empfehlen, es ist echt Hammer. Und Steuerrahmen, wächst voll cool. Und vorne habe ich eine Rucksacksgabel drin, natürlich ein Marschgard von Rieseldesign. Und hinten habe ich jetzt ein neues Hoflaufrad, die 2.4, mega im Doppel, absoluter Traum, perfekt mit vorn, Steuersatz und was das jetzt sind. Martin hat nämlich aufgebaut. Ja. Genau. Ja, die Vicky wollte ja noch eine 10-fach-Schaltung haben. Und wenn wir gesagt haben, ja, warum nicht, dann haben wir bessere Bandbreiten, haben wir eigentlich eine Dreifachkurbel zugebaut mit diesem Rockrad, da war das dritte Kettenblatt gewesen. Das ist eigentlich eine ganz alte Kurbel, tut eigentlich den Zweck. Ja, auf der einen Seite so farbig und auf der anderen andersfarbig. Genau, da haben wir vorher, weil so ein Verschleißding ist. Schauen wir uns an, wie wir das tauchen, wie sie das fahren will, aber die Bandbreite ist am größten und gerade bei einem kleinen Rahmen kommt bei mir fürs Hinaufsetzen immer ein Problem. Und der Rockrad ist eigentlich mit ihrem Gewicht fast unzerstörbar, weil die lassen ziemlich her, weil er hebt nur, gell, wenn man das sieht. Den Steuersatz haben wir external genommen, unten von Hopa. Dann haben wir noch einmal knapp 1 cm gewonnen, was den Lenkwinkel verbessert. Die Gabel kann man absenken, dann ist sie unten. Und wenn es nach oben geht, genau, unten geht, 150. genau 150, 120. Dual Position System, läuft da super. Wir haben es ein bisschen länger lassen, wenn wir mal was anderes dann kann man es erhöhen, kann man es nicht gleich kürzen oder mal umbaut. Der Steuersatz ist ganz geil eigentlich, man kann oben auch einen externen nehmen, weil es hat ein 44 Innenrohr, dann kommt man 1,5 Gabeln fahren und das ist bei den Steuerrahmen echt super, also du kannst jede Gabel fahren, was du nicht hast. Von denen ist das ganz praktisch. Was der Roman noch hat, der hat Ösen hinten. Und dann kann er das fürs Bikepacking hernehmen, also ein Rahmen für alles. Ist in Raw Finish gemacht. Ja. Shimano Bremsen. Genau, Shimano fahren sie, 4 Kolben auf 203er Scheiben, eine ganz einfache Diore, die alte, mit einem SLX-Bremshebel. Da haben wir was zusammengestückelt, was wir jetzt gehabt haben. Und das bisschen, was die Vicky fährt, gelangt ist. Gell? Ja. Ja, weil sonst Auf halt alle sehen. Fälle. Vorderstützen gibt es keine hydraulische, ganz eine klassische Oldschool. Raceface, oldschool. Die Seiten verkehrt aufgeschraubt, das sind wir ein bisschen im Radlhook bergauf. Also wir haben es verkehrt aufgedreht, kann man ganz gut justieren. Das ist Wenn's eigentlich noch eine kleiner super ist. Sache, genau. Und für sie eigentlich ideal. Und der Raffen ist mega. Genau. Maxis. Da hat eigentlich auf 27,5 laufen. Sie fährt alles auf 26 noch. Muss ich ja sagen, mit recht viel. So jetzt sind da 2 6er Waffen um. Ja, 27,5 und so 26 mit mehr Volumen. Das kann man unterschieden. Und gerade für kleinere Leute echt super wendig. Bist du zufrieden? Sehr. Ja. Super gemacht. Dank und Anerkennung. Und das Stahlradl wollte sie unbedingt haben, damit sie besser mit der Hand rumgreifen kann beim Ja, Tragen. genau. Wenn man es aufhebt, dann kommt man wirklich super zu. Das war eigentlich der Genau. Grund, wieso ich auf das umgestiegen bin. Genau. Genau. Durch das, wenn man Das ist echt. Kletterseil oder irgendwas, kann ich perfekt mit einer Hand, weil ich natürlich eine große Hände habe, kann ich super machen. Ja, Ja. genau. Und das ist wirklich alles selbst gekauft, also beim Radl, nicht, dass ihr denkt, wir stellen es jetzt nur vor, weil eben irgendwie bezahlt, aber da ist die Überzeugung halt einfach wirklich dabei, weil wir so viele Touren machen und immer zufrieden sind eigentlich.